Hey, wow! Hey, stell dir vor, ich bin gestern auf einem Bauernhof gsi und habe ganz viele Rösser gesehen. Das war im Fall richtig gut gsi. Wow, echt? Verzähl mir mehr mal. Warum findest du Pferde denn so spannend? Rösser sind einfach unglaublich. Die können super schnell rennen, also fast so schnell wie ein Auto. Und Menschen können auf ihnen reiten. Wenn du auf einem Ross rumreitest, dann fühlt sich das an, als würde man fliegen. Das tönt wirklich aufregend. Wie schnell können sie denn rennen? Also es gibt Rösser, die sind im Fall bis zu 70 Stundenkilometer schnell. Das ist richtig schnell, oder? Wow, das ist ja mega schnell. Und wie stark sind sie? Rösser sind mega stark. Die können zum Beispiel schwere Gewichte ziehen oder tragen. Auf dem Bauernhof habe ich zum Beispiel gesehen, wie sie grosse Wäge, die ganz mit Heu gefüllt sind, haben können umziehen. Wow, das ist beeindruckend. Aber Mau, wie pflegt man so ein Pferd denn? Also ein Ross muss man jeden Tag bürsten, damit das Fell schön bleibt. Und Rösser brauchen natürlich zu essen, Futter und zu trinken, also Wasser. Und dazu kommt, man muss ihnen helfen, dass ihre Hufe sauber bleiben. Wow, das tönt nach viel Arbeit. Und was macht so ein Pferd denn eigentlich gern? Also Rösser lieben es, auf einer Wiese zu grasen und mit anderen Rössern zu spielen. Und sie haben es gern, wenn man sie streichelt und mit ihnen ein bisschen Zeit verbringt. Welche Pferderassen gibt's denn alles mal? Oh, es gibt ganz viele verschiedene Arten. Aber die drei beliebtesten, das sind das Araberpferd, das Vollblutpferd und das Shetlandpony. Araberpferd oder Araberröss, die sind sehr elegant und schnell. Vollblüter, die sind dafür richtig gut, für wenn man ein Rennen machen will, weil die sind ganz schnell und ganz stark. Und die Shetlandponys, die sind etwas kleiner und mega herzig, also ganz perfekt für Kinder. Wow, das tönt spannend. Ich würde auch gerne mal auf einem Pferd reiten. Ich auch. Stell dir vor, wie wir zwei im Galopp über die Wiese reiten. Das wäre ein Abenteuer. Ja, das wär toll, Mau. Wow, lass uns das unbedingt einmal machen. Auf jeden Fall. Ich freue mich schon drauf. Und weisst, wie ein Ross macht? Ich probiere es mal nachzumachen. Richtig gut kann ich es nicht, aber so ähnlich. Wow, wee, wow. Ole Duli, Duli, Duli.